could probably climb that. Ja. Kannst du, wirst du. Na, der hat en Hunger, mir müssen uns eh schon tummeln. Ich hoff, in dem Rucksack is was drinnen. So lang wollt ich gar net aufnehmen heute. Na, wenigstens schaut der Rest besser aus. I think I'm gonna make it. Junge, das schaffst du. So. Der einzige Bug. Der kann nur hinter der Maus und der Tastatur sitzen, sonst. Nein. Da werden wir uns da oben Feuer machen und schauen, dass wir irgendwo was zum Essen herkriegen. Finally made it. Sehr gut. Junge, ich bin so stolz auf dich, ehrlich. So, jetzt gehen wir da weiter hinten auf, jetzt gehen wir da weiter hinten auf. Net melancholisch werden. Dein Flieger kannst du nimmer retten. My plane. Not sure which of us looks worse. Poor girl. This isn't how things were supposed to end. Ja, da kannst du jetzt aber nix machen, Bua. I've been looking for you. Jo, den zieh ich jetzt aber gleich an. Wasserreinigungstabletten. Was hat denn die Astrid in ihren Dings drinnen? Boah, wenigstens ein bissel an Material, an Unterlag. Cool. Wow. Astrid's pack. Ja. Locked. Ja, was eh logisch is. Whatever's in this case, Astrid was ready to die for it. I hope she hasn't already died for it. Okay. Ah, na, warte mal. Antibiotika. Ich glaub, wir werden da. Sollen wir da unser Lager aufschlagen? Geschickter wär's, gell? 12 Minuten. Ah, das können wir uns grad noch leisten. Oh. Herrlich. Gut, wir werden da unser Lager aufschlagen und dann werden wir da für heut speichern. Also die große Frage. Da hinten is ja noch was, schau da. Nee. Also wenn ich die Astrid sehe, kriegt sie von mir einen Arschtritt. Aber weißt du was für einen? So. Ah, wir werden uns da hinten Ja, ich hätt gesagt, wir werden da das Lagerfeuer aufplatzeln. Da irgendwo. Da is noch ein Stecker, den nehmen wir mit. komm, komm, komm. Schee. Ach, da bin ich glücklich bei sowas. Zedernholz. Boah, das brennt geil. So, wart einmal, jetzt möcht ich was ausprobieren. Warten, na. Versuche aus der Schlucht, ja, Hinweise, pipapo und bla bla bla, wissen wir schon. Karten, Waffen, Essen. Wir werden's riskieren. Okay, sehr gut. Dann werden wir ihm noch ein bissel was anziehen. Er hat ja ein bissel was. Anziehen. Anziehen. Haben wir sonst noch? Ah ja, da, die haben wir noch. Geil. Wasser. Wart einmal. Wie ist denn das? Shit, ich hab die Dosen net mitgenommen, oder? Wart einmal. 1,7, da ein bissel was zum Trinken hätten wir eh noch. Das haben wir noch zum Essen dabei. Okay. Aber ich glaub, wir werden da jetzt fürs erste Mal abspeichern. Und das nächste Mal werden wir uns da weiter aus der Schlucht rauskämpfen. Irgendwie. Und wie gesagt, die Astrid kriegt noch ihren Arschtritt. So. Jetzt hab ich's euch wieder gesagt. Was ist denn da hinten? Hä? Ah, da sind wir aufgekommen, okay. Entschuldigung, das war mein Fehler. Gut, wir werden jetzt da trotzdem speichern. Dann kann ich nämlich das noch heute rendern und für morgen bereitstellen, weißt? Also der liebe Feuergott, der muss uns wirklich... Magnesiumfackel. She definitely passed through here. And in a hurry. Jetzt bin ich trotzdem weitergegangen. Egal. Zum Trinken haben wir genug mit. Zum Essen haben wir derzeit auch genug eingesteckt. Jetzt fehlt halt nur Die Gute muss da oben spaziert sein. Wart einmal. Und das ist jetzt genau das Stück von dem Spiel, was ich am wenigsten mag. Steh auf! Kruzifix! Das is a Mechanik, die mag ich überhaupt net. So, oder das is a... Someone's been here recently. Could it have been Astrid? Es kann nur die Astrid gewesen sein. Super. Ja, jetzt brauchen wir mal Steine. Sorry, dass der Ausflug da jetzt ein bissel länger dauert, aber ich bin in dem Schießen sowas von dermaßen schlecht. Aber wir werden zuerst ein Feuer machen. Wir werden ein Feuer machen. Genau, wir werden ein Feuer machen. Einen hammer. Brennstoff hinzufügen. Boah, haben wir einiges gesammelt. Wie ich das mit diese Hasen hass. Ich kann das überhaupt net. Na gut. Ich will noch ein bissel an Brennstoff hinzufügen. So. Kruzifix. Wenn ich nur wisst, wie der das wegsteckt. Na. Schauen wir nochmal in die Dings rein, in die Optionen. Steuerung, Tasten. Waffe tragen 2. Warte mal. Ah. Okay, da muss ich schnell sein. Warte mal. Cold is making my head feel thick. Ja, ja. Mein Kopf ist auch die ganze Zeit schon taub. So. Warte mal, wann ich jetzt hergeh. Ah, okay, da muss ich aber schnell sein. Probieren's nochmal. Da musst so schnell sein. Gut. Zurück zum Feuer. Endlich haben wir einen Hasen erwischt. Ha. Fingers feel numb. Ich weiß, mein Freund, komm. Ah. Wart emal. Inventar brauch ich, das emal uff alle Fälle. Also. Zerlegen. Wieso hab ich nix? Achso. Ja, jetzt müssen wir uns eh schon tummeln, weil jetzt kriegt er Hunger. Aber wir hätten ja noch die, haben wir nicht noch die Schokoriegel eingesteckt? Das war nämlich sau super geil. Ah, zurück. 38 Minuten. Ha, wir werden überleben. Ist das geil. Ich hab's endlich einmal hingebracht. Cool. Yes, baby! Bringt net viel, aber wenigstens a bissel was. Kaninchen roh. Wir werden überleben, holladi und hollaro. Der Kasperl sitzt am Klo. Der Kasperl sitzt am Klo. Wir werden noch eins brauchen. Kurzer Augenblick. Ich hoff, ich krieg's noch einmal hin. Dann wär ich nämlich der superglücklichste Kenny, den's gibt. Dreck. Müssen wir aufpassen auf unser Karnickel da drüben. Wo sind sie denn jetzt? Kruzifix. Egal. Nein, nein. Wieder von vorn anfangen. Kack. Ich weiß, die Karnickel sind putzig und alles, aber was der da geht's, ja. So. Wir werden trotzdem ein paar Steine auch noch brauchen, später. Ich hoff. 22 Minuten noch. Ah, wir müssen ja den Deppen zerlegen. Warte mal, wo ist denn das Inventar da? Genau. Und wir werden überleben. Yes, baby, yes. Yes, baby, yes. Zurück. Na geh, kumm. Dreck. Aber jetzt bleib ich da. Essen. Der Mann muss en Hunger haben. Bist du deppert? Wie haben wir das überhaupt reingesteckt zum Essen? Schokoriegel. Was knistert denn da überall? Macht mir grad Angst. So. Super. Wie viel Wasser hat er denn noch mit? 1,8 Liter. Naja. Das sind über 1,5 Liter, das wird ja wohl reichen. Ach, herrlich. Jetzt warten wir das noch an und dann wieder zwischenspeichern. Weil nochmal lassen wir das nimmer entgehen. Dir sag ich's. Na komm, Karnickel. Shit, ich hätt die eine Dosen mitnehmen sollen. Na, blöd gelaufen. Saublöd gelaufen. Daneben gelaufen. Sehr gut. Wir werden da jetzt auch eine kleine Pause machen. Spiel speichern. Neuer Spielstand. Und zwar werden wir den nehmen. Geht's Hasi gut? So. Annehmen. Da haben wir gespeichert und da sehen wir uns das nächste Mal wieder. Ich wünsch dir dabei was. Danke fürs Zuschauen und